Sie ist immer da, wo was los ist. Immer mitten in der Stadt. Dort, wo die kleine Welt ganz groß ist, zieht sie sich an den Lichtern satt. Sie erzählt dann und wann, von dem und dem, denn sie hat jeden schon gehabt. Auch wenn sie sich selbst nicht ganz so pflegt, pflegt sie zumindest den Kontakt. Und sie träumt von Chicago, von Chicago. Irgendwo, wo sie keiner kennt. Und sie träumt von Chicago, von Chicago. Dort, wo niemand, niemand ihren Namen nennt. Und diesmal ist sie nicht gekommen. Vielleicht hat sie es nicht gepackt. Nur eine kleine Nachricht ist alles, was sie hinterlassen hat. Ich komme nie mehr. Ich bin in Chicago. In Chicago. Irgendwo, wo mich keiner kennt.